Schau mir tief in die Augen, ganz ganz tief und jetzt denke an ein ganz schönes Erlebnis, was dir so viel Freude gebracht hat und Spaß gebracht hat. Höre auf mein Schnurren und jetzt langsam denk an einen Ort, wo du noch mal hin möchtest, der auch so schön war, ein ganz schöner Ort, der fest in deinem Herzen ist, höre auf das Schnurren, deine Augen fallen langsam zu, du wirst müde, ganz ganz müde, die Augen sind jetzt ganz zu und du wirst jetzt ganz tief und schön schlafen, entspanne alles, denk an den Ort und das schöne Erlebnis, du bist ganz entspannt, nicht nur die Augen werden schwer, die Arme und die Beine werden ganz schwer, du fällst jetzt in eine weiche Wolke, schlaf, du wirst nur schöne Sachen jetzt träumen, ganz schön schlafen, jetzt schließt du langsam ein, schlaf ein, schlaf ein, ganz viele schöne Träume, hör, gar nichts mehr, schlaf ein, schlaf ganz tief ein, schlaf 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 ein, sch